Hyperfrequenz, Realitätsachsen, Axigan, Dreisprung, Symmetrie, Doppler, Computer, Fusions, Genachsen, Symmetrie, Gravitation, Massenpunkt, Schmelzpunkt. Doppler mit raumaler Zertrennung, Hypersymmetrie, Gravitationsschieber, Anker, Positronik, Radar, Hyperpunkt, Überlicht. Doppler mit Massengleichsprung, Gravitationsschieber, Ader, Zell, Überlicht, Gravitations Symmetrie 7i, Magnetbund, Axigan 3 über Winkler, Kernsprung, Gravitationssymmetrie, Ader über Teleporter, Gravitationskristall, Symmetrie Axigen über Gravitationspuls, Gravitationsader, Doppelminusradiuskern, Schmelzung, Symmetrie über Kernelektronendreikernspinwinkler, Doppelminusradius, Ankersprung, Gravitation. Jetzt geplant. Feldsymmetrie, Doppelminusradius, Marksdreikern, Doppelfelsminus-Aderschild. Jetzt geplant. Minus Axigansprung, Raten, Sonnenfels, Hyperfrequenz, Doppelminus Planetensprung, Androidenader, Hypersaal. Gravitation, den DNA-Symmetrie, Doppelminus-Radiuswinkler, Sprunggravitation, Sonnenader, Schmelzung, den Zukunftskern, Doppelminus-Radiusfels, Rom, Symmetrie über Anker, Antiphotonen, Gravitationsplaneten, Zahlkernpunkt, Axigen-Replikant, Festgravitations, Doppelminus-Radius-Hypersaal, Winklersprung,